Eine überaus üppige Überraschungsparty mit Torte. Schlurfenden Schrittes bewältigte die auf den Namen Marie Weber hörende Heldin der vorliegenden, nur bedingt verlärmende Kleinkinder, Gartenzwerge und Menschen mit einer Abneigung für übermäßig ausufernde Schachtelsätze, die unerklärlicherweise kein Ende zu nehmen scheinen wollen, geeigneten Kurzgeschichte, die dermaßen bis zum Bersten mit Familienintrigen, Gewalt und übernatürlichen Wesen gefüllt ist, dass selbst die Charaktere aus Game of Thrones sich vehement dagegen sträuben würden, in ihr aufzutauchen, die schier unüberwindlich erscheinende Treppe, die zum elterlichen Hause hinaufführte, in welchem ihre Familie, Freunde und eine ganze Schar frisch aus Gravity Falls eingetroffen Gnome, die sonderbarerweise ein Hochzeitskleid und einen Ehering mitgebracht hatten, emsig hin und her eilten, um noch die letzten Vorbereitungen für die anlässlich des 20. Geburtstags besagter junger Frau geplante Überraschungsparty zu treffen. Von all dem ahnte Marie, die sich gerade im warmen Schein der bereits angesprungenen Straßenlaternen ächzend die relativ flachen Stufen hochmühte, selbstverständlich noch nichts. Stattdessen schweiften ihre Gedanken immer wieder zum zurückliegenden 14-stündigen Anatomiekurs ab, in dessen Verlauf 17 Studenten und der Dozent in Ohnmacht gefallen waren, weil sie aus Mangel an menschlichen Spendern an der Uni LU dazu verteufelt gewesen waren, sonderbare Aliens aus der Antarktis, deren abstoßendes Aussehen erstaunlich genau auf die Beschreibung der über einen radialsymmetrischen Körperbau, lederne Flügel und Gliedmaßen jenen eines besonders hässlichen Seesterns nicht unähnlich sind, verfügenden Elder Things aus H.P. Lovecrafts At the Mountains of Madness passte, zu sezieren. Schließlich erreichte sie, vollkommen außer Atem, die Haustür und hob den Zeigefinger, um zu klingeln. Kurz ehe die Spitze ihres Fingers den silbernen Knopf berührte, öffnete sich jedoch schon die Tür einen Spalt breit und ihr sichtlich nervöser Bruder Maxim lugte hervor. »Du bist zu früh dran«, bemerkte er. Maries Sinne und Gedanken gewannen angesichts dieser dubiosen Aussage wieder rasch an Schärfe. Skeptisch kniff sie die Augen zusammen. »Zu früh für was?« fragte sie. Maxim wurde sich soeben bewusst, dass er zu viel gesagt hatte und riss erschrocken die Augen auf. Röte bemächtigte sich seines Gesichts. Ein in Latzhosen gekleideter Gnom tauchte plötzlich auf der Höhe von Maxims Knie auf und blickte Marie neugierig an. Maxim bemerkte ihn und schob die kleine Kreatur, ohne auch nur einen einzigen Blick nach unten zu werfen, mit seinem Fuß wieder ins Haus zurück, während er seine Schwester kontinuierlich schief angrinste und die ihm längst entglittene Situation noch mit Hilfe seiner überragenden Fertigkeit zum Lügen zu retten versuchte. »Nichts«, brachte er hervor, gefolgt von einem nervösen Lachen. Marie ließ sich nicht weiter beirren. Ohne Vorwarnung stieß sie die Tür auf, sodass Maxim zwischen ihr und der dahinterliegenden Heizung eingequetscht wurde. Sofort eilten ein paar Gnome herbei, um ihn mit einem überdimensionalen Pfannenwender aus seiner misslichen Lage zu befreien. »Nein, lasst mich zurück«, forderte Maxim sie auf, die Worte nur mühsam zwischen vor Schmerz zusammengepressten Zähnen hervorbringend. »Die richtige Formation ist viel wichtiger.« Die Gnome schauten sich zunächst fragend an. Dann ließen sie von ihm ab und eilten auf allen Vieren davon. Marie schreckte auf, als die bärtigen Viecher an ihren Fersen vorbeihuschten und durch den Türspalt zum Wohnzimmer schlüpften, aus dem gedämpfte Stimmen hervordrangen. Zögernd folgte sie ihnen hinein und hielt erstaunt inne, als sie auf dem festlich gedeckten Wohnzimmertisch eine ganze Schar an Gnomen erspähte, die noch im letzten Moment die Worte »Alles Gute zum 19. Geburtstag, Marie« aus ihren gedrungenen Körpern geformt hatten. Als Marie verwirrt die Stirn runzelte, wurden sich die Gnome, die die 19 bildeten, plötzlich ihres gravierenden Fehlers bewusst und ließen ihre wackelige Konstruktion kurzerhand in sich zusammenfallen. Dabei jedoch lösten sie eine Kettenreaktion aus, welche zahlreiche der benachbarten Buchstaben mit sich in die Tiefe riss und Schmerbiolog Junior das Leben kostete, sodass am Ende nur noch »Alles Gute Tag, Marie« dort stand. Um den Tisch hatten sich unzählige, die Grenzen des guten Geschmacks ignorierende Partyhüte tragende Familienmitglieder und Freunde geschart, die Schmerzenslaute des hinter Marie ins Zimmer hineinstürzenden Maxims als Signal missverstanden, loszujubeln, sodass das von den überlebenden Gnomen angestimmte, über lange Monate und viele Verluste hinweg eingeprobte Geburtstagslied vollkommen im sich entfesselnden Krach unterging. Einige weitere Gnome, die sich mittels zahlreicher Verrenkungen zu beiden Seiten von Marie zu korinthischen Säulen aufgeschichtet hatten, begannen parallel dazu das Geburtstagskind mit Konfetti zu bestreuen. Serge, der Vater von Marie, sprang sofort sichtlich gestresst mit einem Staubsauger herbei, um die verhassten bunten Fetzen ins Papier jenseits zu befördern, was den Lärmpegel im Raum endgültig in Trommelfell zerfetzende Bereiche vordringen ließ. Schließlich legte Maxim eine Hand auf Maries Schulter und deutete auf ihre Mutter Jackie, die mit einer großen Geschenkpackung auf ihre Tochter zukam. Marie begann bereits zu frohlocken, doch da flackerten auf einmal die über dem Tisch baumenden Lichter auf. Der Jubel verstummte. Ein tiefes Dröhnen ertönte und brachte alle Glühbirnen im Raum zum Bersten. Gläsernen Projektilen gleich flogen die Überreste durch den Raum.
Die in Panik ausbrechenden Feiergäste suchten Schutz unter dem Wohnzimmertisch und hinter massiven Elefantenfiguren, die Jackie erst vor kurzem gekauft hatte und welche fast die gesamte Fläche der beiden Wohnzimmerhälften für sich vereinnahmten. Plötzlich ertönte hinter Marie ein Geräusch, das sie an über vergilbtes Pergament schabende Finger erinnerte und ihre Nackenhaare aufstellen ließ. Sie drehte sich um und sah zu ihrem unbeschreiblichen Schrecken, dass die Wand hinter ihr, gleich neben der Wohnungstür, sich in eine Art dünne Membran verwandelt hatte, hinter der ein riesiger, humanoider Schatten lauerte. Ein dürrer Arm stob plötzlich nach vorne, brachte das an der Mauer hängende Gemälde zum Abstürzen und ließ die davorstehende Statue umkippen. Die Membran vermochte der Arm jedoch trotz der offensichtlichen Dünne von letzterer nicht zu durchbrechen, sodass er kurz vor Maries Nase stehen blieb. Sie erstarrte. Der Arm verharrte eine Weile vor ihr, dann zog er sich wieder zurück. Marie gab einen erleichterten Seufzer von sich. Doch dieser Ruhemoment währte nur kurz. Marie sah noch, wie die Kreatur hinter der Mauer plötzlich Anlauf nahm, dann stürmte sie schon geradewegs mit dem unförmigen Kopf voran und riss die Membran entzwei. Eine weiß-rote Substanz stob aus der Kluft hervor und verteilte sich überall im Raum, unter anderem auf Maxims Gesicht. Mit einem Laut des Ekels wischte er sie ab. Dann ereilte ihn plötzlich eine schreckliche Erkenntnis. Ist das etwa Torte?« fragte er. Marie antwortete ihm nicht. Zu sehr war sie von dem geradewegs einem Albtraum entsprungenen Anblick gebannt, der sich ihr darbot. Die Kreatur, die dem Riss in der Membran entstieg, ging aufrecht und verfügte über lange, mit einer klebrigen Glasur überzogene Gliedmaßen, die in aus Marzipan geformten Klauen endete. Ihr Kopf wiederum hatte die Form einer geschlossenen Blume, die sich plötzlich öffnete und den Blick auf unzählige Reihen an rasiermesserscharfen Zähnen aus Zucker freigab. »Habt ihr mich vermisst?« kreischte die Bestie in einer hohen Stimmlage, die ihrem dramatischen und furchteinflößenden Auftreten einen antiklimaktischen Beigeschmack verpasste. Einige der Gäste konnten sich ein angsterfülltes Kichern kaum verkneifen. Bist du es etwa, total durchgeknallte Torte?« fragte Marie zögerlich. »Das war ich einmal«, erwiderte die zuckrige Ausgeburt der Hölle. »Nach einer übermäßigen Netflix-Binge-Watch-Session ging ich aber einen Pakt mit den alten Göttern ein, um zur Demo-Torte zu werden und euch so als Strafe für euren langjährigen Verzehr meiner Tortenbrüder und Schwestern endgültig vom Angesicht dieser Erde zu tilgen.« Sie gab ein Lachen von sich, das diabolisch klingen sollte, letztendlich aber eher an das Keckern eines von übermäßigem Meth-Konsum gezeichneten Pavians erinnerte. Dann stürmte sie plötzlich, den Wohnzimmertisch umstoßend, auf all die Geburtstagsgäste los, die zuvor kein Versteck hatten finden können und nun schreiend die Flucht ergriffen. Maxim, der sich mit Josie, die extra aus Freising angereist war, um noch an den Vorbereitungen für die Überraschungsparty teilnehmen zu können, hinter einem azurblauen Elefanten verschanzt hatte, klammerte sich ängstlich an seiner Freundin fest. Sofort eilte ein Fotograf herbei, um die beiden Angsthasen abzulichten und einzelne Abzüge von dieser peinlichen Begebenheit für 30 € an die Partygäste zu verscherbeln. »Ha! Die Chance lasse ich mir sicher nicht entgehen«, rief ein unbekanntes Familienmitglied, das gerade konzentriert sein Geld zusammensuchte, während seine gesamte untere Körperhälfte im Maul der Demotorte feststeckte. Nachdem Marie ihren anfänglichen Schock überwunden hatte, half sie zunächst einmal besagtes Familienmitglied aus den Fängen der Demotorte zu befreien, ehe sie dann den Rest der Gäste aus dem Haus herauslotste. Die Demotorte schnappte immer wieder nach einzelnen Menschen und zerstörte dabei reihenweise Mobiliar, unter anderem auch die Elefantenfigur, hinter der sich Maxim und Josie versteckt hatten und die nun in einem Regen aus Porzellansplittern aufging. Die durchgeknallte Tortenkreatur packte Maxim, der sich in ihrem Griff wand und zappelte, und schleuderte den armen Philosophiestudenten geradewegs durchs Fenster, das einer der Gäste zuvor freundlicherweise geöffnet hatte, um den bestialischen Gestank der Demotorte aus dem Wohnzimmer zu verteilen, hinaus. »Nix passiert«, ertönte Maxims Stimme nach einer Weile von draußen. Die Demotorte ignorierte Josie, die noch nicht Teil der verhassten Familie Weber war, und wirbelte stattdessen zu Marie herum. Die beiden fixierten sich eine Weile lang. Dann stürmte die Kreatur auf das Geburtstagskind los. Maria ergriff sofort die Flucht durch den Eingangsbereich und die Haustür hindurch nach draußen. Mit einem geschickten Sprung überwand sie die Treppenstufen und landete auf dem Bürgersteig. Dichter Nebel hatte sich wie ein fahles Leichentuch über die Umgebung gelegt und Marie glaubte gewaltige Schemen durch ihn stapfen zu sehen. Unweit von ihr erspähte sie ihren in der Hocke sitzenden Bruder, der sich gerade an seiner Stirn, auf der sich eine riesige Beule gebildet hatte, rieb. Die Bestie erschien in der Haustür, breitete die Arme aus und stieß ihren Kampfschrei, der an das erboste Japsen eines Pudels erinnerte, aus. 2 Lichtkegel durchschnitten plötzlich den Nebel. Marie reckte den Kopf nach links und erspähte ein Auto, das ihre Straße entlang gefahren kam. Ihr Blick wanderte mehrmals zwischen dem sich nähernden Fahrzeug, der Demotorte und Maxim hin und her, während sich in ihrem Kopf langsam eine rettende Idee formte. »Maxim«, rief sie. Ihr Bruder unterbrach sein Jammern und riss seinen Kopf in die Höhe.
Erinnerst du dich noch, als wir letztens beim Parken wieder einmal Geschwistertelepathie ausgeübt haben und im gleichen Moment an einen sich einzig und allein in Vogelgezwitscher ausdrückenden Clown mit Suppelöffeln als Händen, der auf einem in einem interstellaren Malstrom versinkenden Berg aus Gold zu Steve Reichs Pianoface-Tanz gedacht haben? Maxim gab einen bejahenden Laut von sich. Wenn wir es schon fertig bringen, solche Gedanken miteinander auszutauschen, dann schaffen wir es auch vielleicht, Gegenstände zu bewegen, so wie Torten. Sie deutete mit dem Kinn Richtung Haustür. Maxim blickte sie schweigend an, ehe er ihr schließlich mit einem grimmigen Lächeln zunickte. Dann ließen die beiden synchron ihre Lider herabsinken und konzentrierten sich angestrengt. Die Scheinwerfer des Autos näherten sich wie zwei durch den Nebel schreitende Irrlichter. Die Demo-Torte spannte ihre Beinmuskeln an. Als das Fahrzeug schließlich das Nachbarhaus erreichte und die Demotorte nach vorne sprang, um Marie zu verspeisen, hechtete sie, nur ihrer Intuition lauschend, Maxim entgegen und duckte sich im letzten Moment unter einem im Flug ausgeführten Marzipan-Klauenhieb. Die Demotorte stürzte auf den Bürgersteig, richtete sich jedoch schnell wieder auf und schaute sich verwirrt um. Als Marie Maxim erreichte, öffneten die beiden Geschwister schließlich simultan ihre Augen und reckten ihre Hände nach vorne. Ein telekinetischer Schub entlud sich ihren Fingern und raste geradewegs auf die Demotorte zu. Sie hatte nicht einmal mehr Zeit, noch einen nervigen Spruch auszustoßen, da wurde sie schon von den geballten, sich in materieller Form manifestierten Gedanken erfasst und auf die Straße geschubst, geradewegs vor das sich trotz Nebel rasch fortbewegenden Autos. Der Blumenkopf des Tortenmonsters wirbelte beim Geräusch der aufkreichenden Reifen herum und erhaschte noch einen letzten Blick auf sein herannahendes Ende, ehe es schließlich Bekanntschaft mit dem Stoßdämpfer machte und geradewegs durch die Luft geschleudert wurde. Ein nicht besonders appetitliches Geräusch ertönte, als es wieder einige Meter vor dem Auto auf dem Asphalt aufgab und kurzerhand zerplatzte. 5 Personen, ein Mann Anfang 40, eine Frau, ein betagter Herr, ein Junge und eine ältere Frau, entstiegen dem Fahrzeug und starrten erschüttert auf die matschigen, von den Scheinwerfern beleuchteten Überreste der Demotorte. Als Maxim erkannte, dass es sich bei ihnen um die Charaktere aus Stephen Kings The Mist handelte, schlich er sich an den Vater heran und entwendete ihm unbemerkt die Pistole aus seinem Hosenbund. Dann umarmte Maxim seine Schwester freudig. Jubel brandete über die beiden hinweg, als sich die Feiergäste, die den dramatischen Kampf beobachtet hatten, aus ihren Verstecken hervorwagten und die beiden Geschwister zelebrierten. Jetzt müssen wir auch nicht mehr die Wasserflaschen holen gehen, sondern können sie einfach mit unserer Geschwistertelekinese zu uns fliegen lassen, meinte Maxim. Die beiden lachten auf, verstummten dann jedoch schnell, als sie plötzlich körperlose grüne Plastikhandschuhe durch den Nebel heranfliegen und sich den Überresten der Demotorte nähern sahen. Ein Utensil, das sich als Skalpell herausstellte, blitzte in der rechten Hand auf und von allen Seiten ertönte eine Stimme, die einem regelrecht das Blut in den Adern gefrieren ließ und deren nervtötende Kapazitäten selbst jene der total durchgeknallten Torte bei weitem übertrafen. "Elo, this is one for the QB", schallte es durch den Nebel. "Today, let's see what's inside this Demo-Torte. Demo-Torte!" Die grünen Handschuhe begannen mittels des Skalpells in den matschigen Torteresten herumzustochern, während immer wieder Laute des offensichtlichen Genusses durch den Nebel drangen. Betreten schweigend betrachteten Marie und Maxim das gelinde gesagt unappetitliche Spektakel. Nach einer Weile meinte Marie schließlich, vielleicht sollte ich den Typen doch deabonnieren.